Oldenburger. Ich muss sagen, ich bin wirklich stolz auf unseren CSD Nordwest. Er gehört einfach zu Oldenburg dazu. Der CSD setzt sich seit über 25 Jahren für Vielfalt, Toleranz und Teilhabe in unserer Stadt und unserer Region ein. Im letzten Jahr haben wir noch gemeinsam groß das Jubiläum gefeiert und damit auch ein klares Zeichen gesetzt. Das alles ist leider jetzt nicht möglich. Die Corona-Pandemie wirkt sich auch auf unseren CSD aus. Großveranstaltungen dürfen bis Ende August nicht stattfinden und davon ist auch unsere große Parade betroffen. Das Risiko ist einfach zu groß, wenn derzeit zu viele Menschen auf engem Raum zusammenkommen. Trotzdem ist es wichtig, das Anliegen des CSD nicht zu vergessen. Und dazu können wir, wie ich finde, alle unseren Beitrag leisten. Leider ist der CSD für viele immer noch der einzige Ort, an dem sie sich frei ausleben können, an dem sie sich frei genug fühlen, der Öffentlichkeit zu zeigen, wer sie sind und wie sie sind. Das können wir, wie ich finde, gemeinsam ändern und ihnen zeigen, dass sie überall willkommen sind. Alle Menschen verdienen unseren Respekt, egal welche sexuelle Orientierung, egal übrigens auch welche Herkunft oder welche Religion. Deshalb, auch wenn die Party in diesem Jahr ausfallen muss, die Botschaft, die bleibt. Deshalb finde ich es wichtig, den CSD auch in diesem Jahr zu unterstützen. Der Verein CSD Nordwest und alle Aktiven haben sich eine Menge einfallen lassen, kreative Ideen, um auch in diesem Jahr, auch ohne Parade, ein Zeichen zu setzen. Ich kann allen nur empfehlen, sich da im Internet auf den entsprechenden Seiten einmal umzuschauen und daran teilzuhaben. Aber auch wir können alle die Botschaft des CSD weitertragen. In unserem Familien- und Freundeskreis, am Arbeitsplatz oder auch im Netz in den sozialen Medien. Gemeinsam können wir viel erreichen. Und auch in dieser schweren Zeit ein klares Zeichen für Vielfalt, Toleranz und Teilhabe setzen. Und ich freue mich schon jetzt auf ein Wiedersehen. Hoffentlich beim CSD 2021. Bis dahin bleiben Sie vielfältig.